Hallo miteinander, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch zum Let's Play Minecraft. Ja, ich gehe da mal raus. Ja, und das haben wir da das letzte Mal gemacht. He? Ich stehe mal da zum Wasserfall schauen. Ah, so ein schöner Tag. He? Jo! Ja. Leck, sind die begeistert. Hey. Hält sich keine Grenzen. Raus. Hey! Ja, Sali! Ja, hallo zusammen! Hi du! Hallo. Was macht denn ihr da? Was macht denn ihr da? Sag mal, Green Ray, was machst du da? Ja, ich mache da ein Weihnachtsspecial, Ah, glaub's. Ja. Und ja, Erklär uns du doch, was wir da machen. Ja, du. Genau, ich habe euch eingeladen. Ich habe sie eingeladen für ein Weihnachtsspecial. Genau, haben wir extra wieder den schönen Suit angezogen. Weißt du, was ich meine? Und ja, das sind eben der Green Ray, der Stufe 1000 und der MP Dragon. Genau. Sich so selber gerade noch ein bisschen vorstellen. Wer will zuerst? Da kann der Green Ray anfangen. Hä? Ja, hallo zusammen, ich bin der Green Ray X5. Das ist Also der, besser gesagt von Green Ray, also Green Ray Gaming eigentlich. Und mache auch Minecraft Let's Plays, Schweizerdeutsche. Auf YouTube könnt ihr gerne mal reinschauen, wenn ihr wollt. Und ja, Jo, danke sehr, ja. So, dann sind wir dran. Wir sind von der Swiss Let's Player. Ich bin der Stufe 1000 da. Der Ich bin der Samichlaus. MP Dragon, Der Samichlaus. Der Creeper, der Rot. Ja, eben von der Swiss Let's Hey. Player, wie wir schon gesagt haben. Ja, wir machen auch Minecraft Let's Plays und auch noch anders, so Magicka und WoW sind wir auch noch dran. Haben wir zwar schon lange nicht mehr gemacht. Eigentlich. Ja. Und ja, Ja. Ja. Ah, Also, ja. fangen wir mal das an. wär's eigentlich. Ja. Willkommen auf meinem Server. Ja. Ich schaue die zwei Let's Play Channels übrigens auch. Ja, ich habe da was vorbereitet, und zwar so Fences, vier Punkte, und wir füllen das jetzt einfach mal auf. Möglichst schnell. Hä? Gut, zack, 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 zack. Wow. Ich baue da gerade das Fences bei. Und die Türli nicht vergessen, gell, die Jungs. Und Mädels. Welche Mädels? Ja, die Schäfli nebendran. Aha. Keine Angst. Mini. Ja, wer macht's jetzt, du oder ich? Oh, Ja, ups. das kann man nicht helfen. Ja, ey, das vierte geht das rasant. Schaut das mal an. Ich hab gedacht, wir haben länger. Dios mio. Da bräuchte es aber noch eine Tür, oder? Ah ja, egal, komm, ich hab's jetzt auch vergessen. Und jetzt müssen wir das natürlich winterlich gestalten da. Perfekt alles mit Schnee auskleiden. Genau. Könnt ihr das auch so gut wie ich? Ich probiere da Pistole zu machen. Aber irgendwie sieht es Uhren nicht wie eine Pistole aus. Ah, das ist mies. Granatwerfer wohl eher. Was? Hey, aha, wow. SLP, hä? Also, das ist die Abkürzung von unserem Ah, Namen, ja. sagen wir so. Aha, wirklich. Wirklich? Fast Ohne nicht erkannt. Scheiß. Hey, aber ich habe keinen Schnee mehr. Ich schon. Wirklich. Aber ich brauche Unterstützung, sorry. Ah, okay, merci. Das ist natürlich noch besser. So, okay. Das ist mein Kunstwerk. Es stellt Ein Stuhl. ein weisses Nichts dar oder ein Krokodil. Dann fällt Oder aber so da, der ein da. Krokodil, das aber irgendwie so ein komisches Dings oben drauf hat. Das ist Ja, etwas, was es noch nicht gibt. Das da ist das Auge da oben, weißt du? Und das sind nur Kiefer. Hey, der Schneegolem macht unser Zeug kaputt. Ja. Das ist mein Schneegolem, weißt du? Der steht auf meiner Seite. Stimmt. Mach jetzt auch einen und dem- der macht dein Zeug kaputt. Nein. Meine So. Schneegolems machen deine Sachen kaputt. Ich sag dir so schnell, das glaubst du gar nicht. Mach jetzt eine ganze Armee, die dein Zeug kaputt macht. GG, Green Ray Gaming. Ah, es ist auch kaputt. Hey, nein! Hey, aber was läuft da? Nein. So, kommt, meine Untertanen. Schaut. Nein! Ich mach alles zu meinen Lakaien. Ich mach alles zu meinen Lakaien. Ach du Scheiße, schau's mal an. Ach du Scheiße, schau's mal an, alles voll. Ja, aber jetzt fehlen da noch Tannenbäumli, hä? Wäre es eigentlich. Gibt's ja mal gar nicht. Hey, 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 hey! Schutzwall! Schutzwall! Ich mache einen Schutzwall! Ich sag's euch so schnell, das glaubt ihr gar nicht. Hahaha. Ich brauche Munition. Green Ray, hilf mir! Wo sind's? Ah, dort ist einer von denen. Oh. Skype-Verbindung ist abgebrochen. Moment, geschwind. So, da sind wir wieder. Gerade einen kurzen technischen Unterbruch gehabt. Schau, das passiert mit deinen Schneegolems. Was ist mit den Schneegolems? Das wird. Wir hängen sie auf. Oh Mann, mein Skype piepset schon wieder irgendwie. Ich weiß nicht, wieso. Egal. Ja. Bunker. Oh, jetzt läutet etwas. Hey, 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 hey. Easy bleiben dort hinten. Ich habe einen Wall und ich brauche einen Tag. Sorry, Leute. Für das Special braucht man einen Tag. Es ist So. Weihnachtstag, Weihnachtstag, tralalala. Also, was haben wir jetzt noch genau gesagt und so? Ja, wir sind da voll am Schneeballschlacht machen. Mach mit. Los. Ah, beid auf mich. Hilf mir, Green Ray, hilf mir. Ja, ich habe keinen Schneeball mehr. Durch. Ah, Da komme ich durch. Ah, Green Ray. Ah, alle Schneegolem tot. Wieso Schneegolem? Oh, das ist der falsch. Ich habe keinen Ich Schneeball. gehe auf euch, Mann. Ich gehe auf euch beide. Da, das ist Stufe 1000. Er muss leiden. Er muss leiden. Ich habe keinen Schneeball mehr. Ah ja! Ich baue mal einen Tannenbaum. Stopp, stopp, Timeout. Was gibt's denn? Timeout. Ich bin am Tannenbaum bauen. Das ist ein Weihnachts-Timeout. Das gibt's. Hey, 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 easy bleiben dort hin. Das ist ein Weihnachts-Timeout. Autsch. Schade, geben die Schneeböller keinen Schaden mehr. Das wäre hure geil. Haben sie mal Schaden gegeben? Ich hab gemeint, ja, sie haben mal Schaden gegeben. Früher haben sie ihn einfach rot gemacht, glaube ich, aber sie haben keinen richtigen Schaden gegeben. Aha, so. Geh weg da! Fest dich da, das kannst du. Wow, schau, die Schneeruine vom Kampf ist sie so kaputt gegangen. Aber es war noch gar nicht ganz gewesen, oder? Aber Mal, ich habe sie kaputt gemacht. Weil ich dort den anderen haben müssen erreichen, der auch nicht dran war. So ein Feigling. Der böse Dr. Stufe. Hahaha. Dr. Stufe. Dr. Stufe. Gorilla-Kämpfer. Oh. Da, MP, nimm das. Da, Stufe, nimm das. Du machst meine Burg kaputt. Und der Greenie nimmt einfach auch noch das. Zack, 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 zack. Ah, ja. Nein, meine Burg! So Widersacher, hey, habt ihr das gesehen, Leute? So richtige Griefer. Urfrech sind's gsi. Urfrech. Ja, ey. Magicka, ich hab's selber runtergeladen und ausprobiert. Ich kann das nicht spielen. Wieso? Ich weiss nicht, ich komme nicht raus in dieser Steuerung. Also doch, ich komme schon raus, aber ich kann mich nicht reinfühlen. Ja, es ist vielleicht am Anfang ein bisschen gewöhnungsbedürftig, Das weil ist sehr du mit der Maus musst steuern und so. Ja. Aber ich find's geil. Ja, es sieht hure geil aus. Zum Zuschauen. Die, die jetzt nicht wissen, von was wir reden, gerade auf unseren Kanal gehen, die kennen das nicht. Schleichwerbung. Psst. Ich habe den grössten Tannenbaum ever gebaut. Schau dir das mal an. Und ich habe den grössten Tannenbusch. Oh nein, ich habe keine Blätter mehr. Ich baue jetzt einen grösseren. Das wirst du nie schaffen. Hey, wer schiesst da immer wieder Schneebälle auf mich? Hey, chill jetzt mal. Warte, noch ein bisschen Blätter, ich habe noch ein bisschen. Tannenbusch. Nein, warte, ich glaube, ich habe noch die hinten im Lager. Wo ist die Tür? Da ist die Tür. Bleibt drinnen, Golems. Ah, Hei, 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 da hat's, glaub noch. Nein, da hat's noch. Ja, es hat noch Bäh. Butter. Oh, jetzt bin ich fast gestorben. Wo Jetzt komme bist ich nicht mehr auf meinen Baum rauf. Ah! Ja, jetzt. Okay, der grösste Krüppelbaum geht an MP Dragon. Wuhu! Nein, ich baue mich jetzt nicht rauf. Obwohl, nein. Ja. Yeah. Oh, Ha, Mist. schau. Ich habe etwas vergessen. Ich muss nochmal go flachen Schnee holen. Ich kann da noch, wenn du willst. Nein, es hat, glaube ich, noch einen Stack habe ich gesehen. Und dann Ich habe sind noch wir im 44. Ah, einen Stack habe ich noch. Und das noch ein bisschen auf die Bäume legen, weißt du? So richtig winterlich. Und ich habe kein. Dum, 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 dum. Was? Mein Busch hat ein bisschen viel Blätter gefressen. Hat Hunger gehabt. Buschhunger. Ah, es hat keine Blätter mehr. Oh Mann. Mein möchte gerne Tannenbaum sehen, der will Tannenbaum aus. Yeah, wer hat da die Laterne gemacht? Das ist voll stylisch. Musst du so ein Dings, Jack-O-Lantern machen? Das sind deine Golems, die aufgehängt worden sind. Oh, Sollte es darstellen. Ui. Willst du aufgehängt werden, hä? Hä? Ui, ui, ui. Jetzt muss ich flüchten. Jetzt kommt er. Ah nein, er hat Angst, hä? Stufe 1000, hast du Angst? Wart nur. Ich brauche Munition. Und Essen. Schau, das sind deine Schneegolems. Ah! Danke. Ah! Warte, ich muss mich tarnen. Genau. Hey, wo ist So, der Tarnung. Exodus? Wo ist der? Warte, das ist Hey, du Schmuggeli da draussen. Willst du da reinkommen? Hä? Komm, mach mal rein. Warte, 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 warte. Ja, musst nicht so dumm schauen. Hey, wo ist der Exitus? Wo ist der Exitus? Ich sehe ihn nicht. Wo ist er? Seht ihr ihn? Hahaha. Hä, wo ist er? Hey, wo ist er? Er hat sich tarnt. Er ist einer von uns. Er ist einer von uns. Ich verstecke mich. Achtung, ich habe mich getarnt. Ich sehe mich nicht mehr. Green Ray noch da? Mhm. Ah, Komm rein. Komm, ja, hast du Angst, hä? Komm, komm nur doch, hä? Wie läuft's bei deinen Let's Plays so? Komm ab. Au, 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 au. Ah, jetzt hast du die gegengesetzte Richtung, hä? Willst du doch mitmachen? Hä? Komm mal ab. Ich habe keine Munition mehr. Doch, habe ich. Ja, jetzt willst du noch dort runtergumpen, hä? Wo runtergumpen? Komm her, komm her. Hey, ich sehe nichts mehr. Ich muss die Tarnungshelm abziehen. Da, nehmt Kürbis. Kürbisburg. Alright. Ich mache da noch Holzbefestigungen. So. Au! Chills mal eins. Das finde ich schon ziemlich alles verbaut. Da. Ah nein, da hinten hat es nice. Ich baue jetzt einen Kürbisbaum. Hab ich. Ey, was machst du mich noch? Aber Ah, ich hab es stört nur, man kann sie nicht grad, man muss sie immer gerade auf den Boden setzen. Ich mache da noch ein Häuschen. Vor allem, ich habe gar keine Blätter mehr. Ich habe noch einen Stack. Zwei Stacks habe ich noch. Ha. Wo bist du? Du Griefer, du! Wo bist du? Ey, es Wer? ist schwer verwirrend. Ja, es ist schwer verwirrend. Das ist ein verdammtes Labyrinth. Aber es ist mehr Halloween. Da, halt, wegen hinter der dir, hinter dir. Oh, ey, Leute, der Dings ist schon vorbei, der Part. Es ist unglaublich schnell gegangen jetzt. Ja, dann verabschieden wir uns. Ja, euch ist der Abschied zuerst überlassen. Wir müssen es schnell machen. Ihr zuerst. Also, tschüss, einmal auf dem Kanal vorbeischauen, dann sind wir zufrieden. Genau. Scheiße, Mann. Green ist runtergefallen. Ja, ciao zusammen. Und Jo. Sorry. ich würde mich freuen, wenn ihr einmal das Let's Play von mir würdet schauen. Ah, ja, und auch ich wünsche euch viel Vergnügen beim Schauen, viel schöne Weihnachten und gutes neues Jahr. Peace!